Willkommen im neuen Video, Freunde. Was als verregnetes Wochenende beginnt, wird, glaube ich, richtig gut. Wir haben auch einen besonderen Anlass, zu dem wir uns hier zusammenfinden, denn Peter hat eingeladen, er feiert seinen 40. Jeder andere hätte wahrscheinlich in die Kneipe eingeladen. Peter sagt, ab ins Waldcamping. Wir sind wieder in Thalheim. Hier waren wir schon mal. Es ist einfach ein super familiärer und sympathischer Campingplatz. Ach, wäre es schön, jetzt einen Kaffee zu haben. Naja. Oh, wer ist da? Aufgewacht, die Sonne lacht. Ui, hallo Robert. Peter, ich kenne dich. Ich weiß, was du morgens brauchst. Ja, eine Ladung Kaffee. Und ich bin schon seit einer Stunde wach, also... Schön, dass morgen. es dich gibt. Peter, was passiert denn hier gerade? Also, wir ziehen um und bauen die Party-Location auf. So, die Kids sind da drin und spielen Indianer. Carsten hat ein bisschen Holz mitgebracht von der Arbeit. Ja. Und zieht! Und zieht! Es ist soweit, der denkwürdige Moment. Peter ist zum ersten Mal 40 geworden. Welten, ey. So, guten Morgen, wir bauen ab. Unseren Peter haben wir gestern erfolgreich in den Ü40-Status überführt. Vielen Dank für die Einladung, lieber Peter, der hat es krachen lassen ohne Ende, ihr habt es ja gesehen. Wir haben jetzt schon gefrühstückt, ich war zu faul, das
Kamera aus dem Tipi zu holen. Deswegen gibt es davon leider keine Aufnahme. Schön, dass ihr wieder mit dabei wart. Und würde ich sagen, bis bald. Peter ist da. Ich hasse euch, ihr miese Schweine. Peter guckt gerade, wo wir anlegen könnten. Cowboy, ich geb dir meinen Fall.